Stell dir vor, du besitzt tausende Euro in Kryptowährungen wie zum Beispiel Bitcoin, Ethereum oder Ripple. Aber plötzlich wird deine Wallet gehackt und innerhalb weniger Sekunden ist alles weg. Genau deshalb ist die richtige Wallet extrem wichtig. Denn im Kryptobereich gilt, wer den Private Key kontrolliert, kontrolliert die Coins. Und genau heute zeige ich dir den Unterschied zwischen Hot Wallets und Cold Wallets und welche davon wirklich sicherer ist. Viele Anfänger denken, eine Wallet speichert Kryptowährungen direkt auf dem Gerät. Aber technisch gesehen stimmt das nicht ganz. Deine Coins liegen eigentlich auf der Blockchain. Die Wallet speichert nur die Schlüssel, mit denen du Zugriff darauf bekommst. Diese Schlüssel nennt man Private Keys. Man kann sich das vorstellen, wie einen digitalen Haustürschlüssel. Wenn jemand deinen Private Key besitzt, gehören die Coins praktisch dieser Person. Und genau deshalb ist Sicherheit so wichtig. Was ist also eine Hot Wallet? Eine Hot Wallet ist eine Wallet, die mit dem Internet verbunden ist. Zum Beispiel Smartphone Wallets, Browser Wallets oder Desktop Wallets. Bekannte Beispiele sind Trust Wallet, MetaMask oder Exodus. Der große Vorteil? Hot Wallets sind schnell, einfach und perfekt für den Alltag. Du kannst jederzeit Coins senden oder empfangen. Aber genau hier liegt auch das Problem. Da die Wallet online ist, kann sie theoretisch angegriffen werden. Zum Beispiel durch Malware, Phishing, Fake-Webseiten oder gehackte Browser-Erweiterungen. Hot Wallets sind deshalb praktisch, aber nicht die sicherste Lösung. Cold Wallets funktionieren komplett anders. Sie sind meistens nicht dauerhaft mit dem Internet verbunden und genau dadurch sind sie deutlich schwerer anzugreifen. Die bekannteste Form ist die sogenannte Hardware Wallet. Das sind kleine Geräte, die deine Private Keys offline speichern. Bekannte Beispiele: Ledger oder Trezor. Wenn du eine Transaktion durchführen willst, muss sie direkt auf dem Gerät bestätigt werden. Dadurch können Hacker nicht einfach aus der Ferne auf deine Coins zugreifen. Cold Wallets gelten deshalb als die sicherste Methode, um größere Mengen Krypto aufzubewahren. Viele Menschen verlieren ihre Kryptowährungen übrigens gar nicht wegen des Marktes, sondern wegen schlechter Sicherheit. Zum Beispiel, sie speichern ihre Seed Phrase als Screenshot, sie klicken auf Fake-Links, sie geben ihren Private Key weiter oder sie vertrauen dubiosen Webseiten. Und das Gefährliche ist, Kryptotransaktionen können meistens nicht rückgängig gemacht werden. Wenn die Coins weg sind, sind sie oft für immer weg. Wenn du eine Wallet erstellst, bekommst du meistens 12 oder 24 Wörter. Das nennt man Seed Phrase. Diese Wörter sind praktisch der Masterschlüssel zu deiner Wallet. Wer diese Wörter besitzt, kann auf deine Kryptowährungen zugreifen. Deshalb gilt, niemals online speichern, niemals fotografieren und niemals weitergeben. Am besten schreibst du die Seed Phrase auf Papier und bewahrst sie an einem sicheren Ort auf. Welche Wallet ist also besser? Die ehrliche Antwort lautet, es kommt darauf an. Hot Wallets sind ideal für kleine Beträge, schnelle Transaktionen und den Alltag. Cold Wallets sind besser für langfristige Aufbewahrung, größere Beträge und maximale Sicherheit. Viele erfahrene Nutzer kombinieren sogar beides. Eine Hot Wallet für den Alltag und eine Cold Wallet als sicheren Tresor. Wenn du nur eine Sache aus diesem Video mitnehmen solltest, dann diese: Not your keys, not your coins. Wenn eine Börse deine Coins kontrolliert, gehören sie dir im Ernstfall vielleicht gar nicht wirklich. Erst wenn du deine eigenen Private Keys besitzt, hast du echte Kontrolle über deine Kryptowährungen. Krypto bietet Freiheit, aber auch Verantwortung. Die richtige Wallet kann darüber entscheiden, ob deine Coins sicher bleiben oder verloren gehen. Deshalb solltest du Sicherheit niemals unterschätzen. Welche Wallet nutzt du aktuell? Hot Wallet oder Cold Wallet? Schreib es in die Kommentare. Und wenn du mehr verständliche Videos rund um Bitcoin, Wallets und Kryptosicherheit sehen willst, abonniere den Kanal.